Okay, Freunde, habe die Ehre. Da sin ma wieder bei The Sims 3. Und es pisst ganz munter. Ja, pass auf, wir haben hier in der letzten Aufnahme unsern Garten neu gestaltet. Ja, jetzt is er eindeutig grüner schon. Aber gut. Da hat der Blitz eingeschlagen. Oh Gott, da geht die Welt unter. Pass auf, wie schaut da drinnen aus? Da is grad der Quicknick heimgekommen. Der braucht gleich mal Brotzeit. Ratatouille. Oh Gott, schön. Das verbrennt. Scheußlich. Und das hat die Philomena zusammengepanscht. Ja gut. Fressen kann man's trotzdem. Pass auf, den schicken ma da noch. Auf den Lokus. Was möcht der? Der Alfie. Eine Verabredung. Nein, Mann. Pauline One. Na, sag mal. Du Deppen. Pass auf, das Bredel, die pennt. Der Motor Alois. Geht recyceln, ja gut. Lass ihn recyceln. Was haben denn wir? Im Frühling. In 6 Tagen ist Sommer. Kuh der Grüne, was treibt denn der? Außer blöd rumstehen. Der kann mal, warte mal. Bissel auflohnen. Da treibt denn sie schon? Sie springt hinten in der Pfützen rum. Praktisch. Super gut gelaunt. Ja, Luki, ohne da, die stinkt ein bissel. Soziale Kontakte haben wir gleich. Bissel rumschleudern, das hilft schon. Pass auf, nochmal schimpfen. Hilft auch immer. Pass auf, Quicknick, wohin gehen wir? Ach so, der duscht. Und dann möchte er ein Konzert besuchen. Mit allen Kollegen anfreunden. Du, sag mal, Alois, der was zum Tor? Heit hammer Mittwoch. Steht aber so. Feiertag. So, mein Bredel, wie schaut denn aus? Tut die zocken, warte mal. Da möcht ma fressen. Die beschissene Ratatouille muss weg. Ja, geh doch, ha? Der Luki. Ich glaub, dem brennt die Sicherung durch. Schön langsam. Ja, pass auf, für unsern Garten. Da könnte man noch ein paar Statuen oder so brauchen. Die könnte man sich allerdings selber basteln. Pass auf. Da gibt's doch was zum Bildhauen, oder? Kann das sein? Die Kunstwerkbank. Pass auf, die stell ich mal, wo stehen die hin? Dafür wirf ich aber was anderes weg. Die Botwerkstatt, hau die weg jetzt. Ich hab keinen Bock mehr auf die Bots. Da könnte man. Scheiße, überall steht des Klumpen rum. Mei, die do ja. Denk des, do hinten steht's ganz gut. Un des drum klatsch ich do uff. Stört des an? Nee, gut, oder? Denk, des passt schon. Ja, des is grad die Frage, wer is denn e bissel künstlerisch begabt? Ach so, schön. Sie mag eh schon. Is sie künstlerisch? Schon, oder? Bissel. Geht schon. Hängt eh schon dran. Der Luke, ja gut, der braucht des nix. Wie schaut denn aus, was is denn hier? Die Dusche, praktisch. Geschicklichkeit. Na, Luke, hat er gleich ohne mache. Pass auf, der Quicknick. 77 Tage alt. Ich dät mal sagen, früher oder später kratzt uns ab. Ich glaab, da könnt man hinten noch en Friedhof anlegen. Nee, da hinten im Eck. Da kommen mer dann nei. Ja, Luke, wie schaut denn aus? Ach so, er schrubbt. Alles, brunzen tun mer. Putzen kann der Blechschädel. Was sagt er? Überstunden. Fribs Kubero? Der Michael Gallmeister. Sei Vater holt ihn grad nicht ab. This no. Mina. So, so, mit Quicknick, ha? Chigna. Braucht der Prügel schon, oder? Geht schon. Ein Rentner wie der braucht immer Prügel. Der Depp stirbt. Funky Snurb. Funky Snurb. Dann schlag ihn unter den Schreibtisch rein. Seine Familie kritisieren. Na gut. Kritisiert die Brut. Halt das. Kennen sich aus. Oh, Santos. Tosh! Mazila Tosh! Block dick! Du, der Grüne, wie schaut denn aus? Möchtst mitmachen? Pass auf, sie holt den Ball ab. Wird eh Zeit. Der Quicknick. Hat er bald lauter Todesfeinde in der Familie. Irgendwann sticht er noch ab. Pass auf, sie streiten ganz munter. Und da alles streiten hier. Trainieren, ja, Mann. Brauchst du nimmer. Schön, ihr lacht ihn aus. Sei Bub verdrischt den Quicknick. Nee, lacht ihn aus. Wart einmal. Die Heiterkeit messen. Mess einmal. Und dann kriegt er ein paar auf die Goschen. Churky, Alivandu, huh? Huh? Ibi Juke Sipto, Mega Bapchaguni, Ribi Ribi Ranga, Knock. Ja, lieber Gott. Jeder mobbt den Quicknick. Keiner mag ihn. Bla, super Naka. Du, sag mal, Philomena. Magst mitmachen? Weil wir grad so hier dabei sind. Was hast du gekriegt? Brauchst noch e paar? Ushka, Sabina. Also, die Beziehungen, wie schauen die aus? Wahrscheinlich rosig, oder? Arson Hars. Oh. Alte Feinde. Ein Todesfeind. Ja, schau da noch. Ein Todesblick. Oh. Ebaji. Was möcht er? Diskussion. Mit dem diskutier ich nicht. Den schlag ich. Nistfu Mati Smar? Ni. Brux. Sibni Hin. Nabupi Samir. Pass auf, coole Krone. Chulabaka, Chigirashni Nimala. Ich habe die Macht. Oh. Also. Telefon drei durch. Hamazu Daji, Ragnu, Mazda. Pass auf, sie frisst einmal. Den Park besuchen. Moment, das kriegen wir hin. Einen Park haben wir da rum. Ach so, der ist zu. Das ist der Park. Ja, dann gehen wir halt. Gehen wir da hinten. Das ist auch ein Park. Wie schaut denn aus? Wieder Ruhe eingekehrt. Er pennt seine Prügel aus. Der Alois pennt genauso. Toll, schön schlafen alle. Pass auf, Philomena. Das heißt Tommy. Wir sausen mit. Du, sag einmal. Mein Auto, wo ist das immer? Das hat doch bestimmt einer in der Hosentaschen. Nicht das? Steh da hin. Ich mein, dafür haben wir doch einen Parkplatz. Ein bisschen auf der Park. Da was los. Schaut nicht so aus. Eine Stimmung wie im Friedhof. Grundstück kaufen. Ne, Mann. Das, mein ich, lohnt sich nicht. Ja gut, spring ein bisschen rum. Der Zauberer von Palladia. Wirf ihn weg. Den hat die ständig dabei. Unbegrenztes Lernen. Du, sag mal, kannst du das? Pass auf, wo tun wir? Chatten. Er hätt ja noch. Oder noch einen Platz frei? Schon, oder? Pass auf. Philomena, antreten. Ja, gut, du Grüne, musst e bissje warten. Im Radl is nix die Schnellste. Dauert e bissje. Spenden, um Vulkanschuss lächerlich zu machen. Mache ma mol. Und da spende ma, was hammer denn? Über 48.000. Moment. Spend 250. Kisigana zinit. So? Braga. Pass auf, unbegrenztes Lernen. Und dann kann der Plumpert lernen wie en Sim. Seht das? Kazorn. Die Spitzentechnologie, die hat er perfektioniert. Respekt. Oh. Hey, da bleiben mit dem Witz. Maihofer. Und dann schicken wir's ins Bett.